Wenn ihr wissen wollt, ob der Bullenmarkt vorbei ist, bleibt dran. So, hallo liebe Leute, heute mal ein Notfallvideo. Wie ihr schon mitbekommen habt, gab es einen Krypto-Klau sozusagen bei Bybit. Bybit wurde gehackt von mutmaßlich Nordkoreanern und diese haben Krypto im Wert von 1,5 Milliarden Dollar gehackt und geklaut. Und jetzt sind die Märkte am Purzeln. Der gesamte Kryptomarkt ist in einer ziemlichen Down-Phase. Und wir finden heute mal heraus, befinden wir uns vielleicht sogar tatsächlich in einem Bärenmarkt und haben es noch gar nicht so richtig gemerkt. Dazu schauen wir uns den Bitcoin-Chart, Ethereum und abschließend Solana an. Das Solana hat es besonders gebeutelt. Kurz zu Bitcoin. Also, wir haben ja gesagt, dass wir die untergeordnete 3 abgeschlossen haben und hier waren wir nicht so sicher, ob es tatsächlich eine abgeschlossene 4 ist oder ob wir eine überschießende Welle B nach oben hatten und noch einmal eine C nach unten. Da schauen wir uns noch einmal im 4-Stunden-Chart an und da seht ihr, hier haben wir eine Alternative in Orange uns reingezeichnet und es sieht alles zurzeit ein bisschen danach aus, dass wir höchstwahrscheinlich dann noch einmal hier rein dippen könnten. Muss nicht sein, aber falls das auch tatsächlich passiert, dann werden wir diese Unterstützung hier knacken. Dann können wir davon ausgehen, dass die Welle 1, die wir hier eingezeichnet haben, und die Welle 2 obsolet sind. Das bedeutet, wir bewegen uns immer noch in einer Konsolidierung, in einer Korrekturphase und diese übergeordnete blaue Welle 2 müsste dann letztendlich dahin verschoben, wo dann die Welle C, die sich hier ausbildet, unter Umständen dann auch den Boden findet. Ja? Aber wir befinden uns, wie wir hier sehen, noch absolut im grünen Bereich mit Bitcoin. Man kann sogar von dieser Zählung aus noch ausgehen, dass wir also die untergeordnete Welle 1 und 2 ausgebildet haben und nun unter Umständen gerade in der noch kleineren 2 uns nun befinden hier und dass es dann, wenn alles soweit glatt geht, nach oben geht zu der untergeordneten Welle 3 hier. Wenn wir diese Unterstützung hier durchbrechen, dann ist die bullische Zählung erstmal weg und wir befinden uns in dieser größeren C. Und die hat also auch tatsächlich noch Luft nach unten. Da würde nichts passieren mit der Zählweise, also bis zu 50% ist hier auf jeden Fall drin, kann sogar noch etwas tiefer dippen, bis zu, naja, grob gesprochen, wenn man mal ganz ehrlich ist. Hier habe ich, glaube ich, das Ganze auch, nein, habe ich nicht eingezeichnet. Es könnte sogar noch etwas tiefer gehen, aber wir gehen jetzt mal klassischerweise von den 50% als Boden dieser 4. Welle aus. Da ist also wirklich auch noch Luft nach oben, wobei ich persönlich nicht glaube, dass wir so tief kommen im Bitcoin. So, also im Bitcoin ist alles noch soweit im grünen Bereich. Schauen wir weiter. Ja, und auch hier bei Ethereum, da gingen wir jetzt davon aus, dass die Welle 4 abgeschlossen war und wir sogar die Welle 5 abgeschlossen haben und somit eine, ja gut, letztendlich eine Welle 1. Und da müssen wir natürlich schauen, inwieweit das jetzt tatsächlich auch der Fall war. Ich gehe persönlich davon aus. Das bedeutet aber, dass wir hier in einer Welle 2, also einer relativ tiefen Korrektur sein könnten mit Ethereum. Und das würde uns natürlich auch noch tiefere Kurse bescheren, wenn wir uns das Ganze mal anschauen. Nur als Beispiel. Da sprechen wir also tatsächlich von noch einmal hier, selbst wenn er diesen Docht von vor 2 Wochen durchschlägt, reden wir hier immer noch von einem absolut guten Bereich für eine Welle 2.
Zwischen 61,8% und 78,6% ist das absolut in Ordnung im Kryptobereich. Ja, aber wir müssen das Ganze jetzt nochmal betrachten. Das kann auch durchaus sein, dass wir gar nicht so tief gehen werden. Auch hier, wir haben ja schon einige bullische Szenarien eingezeichnet gehabt. Jetzt gucken wir mal, ob die überhaupt noch bestehen zum jetzigen Zeitpunkt. Also wir haben angenommen, dass wir hier die untergeordnete 1 und die 2 abgeschlossen haben und uns nun ja hier in einer Leading Diagonal befunden haben. Und noch ist diese Zählung, auch wenn ich jetzt immer weniger daran glaube, okay. Wir müssen aber sagen, wenn wir hier, lasst mich mal kurz schauen, ja, also wenn wir hier diese Unterstützung durchschlagen, dann ist diese bullische Zählung auch obsolet. Das bedeutet, dass wir hier dann vermutlich, selbst wenn diese Leading Diagonal noch bestehen würde, diese 1, dass wir dann hier eine W, X und eine tiefere Y haben würden. Beziehungsweise nicht so tief. Hier dürfte diese 2 nicht durchschlagen werden. Falls diese 2 durchschlagen wird, dann sind wir hier komplett in dieser ganzen Geschichte immer noch in einer Korrektur. Und da müsste man dann schon noch einmal schauen, welche Art von Korrektur das dann ist. Ja, also da wäre die Welle C zum Beispiel noch nicht ganz vollendet. Also da hätten wir zum Beispiel eine A, eine B. Wären wir hier bei einer C, die dann wieder eine A wäre, eine B. Und das wäre eine komplizierte C, die vielleicht unter Umständen noch nicht zu Ende ist. Wie gesagt, das müssen wir alles on the fly sozusagen beobachten, was jetzt hier mit diesen Kerzen passiert. Zum jetzigen Zeitpunkt sind wir noch bullisch gestimmt. Sobald dieser Boden hier durchschlagen wird, müssen wir nochmal neu schauen. Okay, weiter geht's. Solana. Ja, bei Solana sieht es schon mal ein bisschen dramatischer aus. Gehen wir mal auf den Daily Chart. Es sieht deshalb dramatischer aus, weil hier diese Trendlinie durchschlagen wurde. Die habe ich vorher gemacht, als ich davon ausging, dass hier die Welle C der Korrektur der 4. Welle beendet war. Dem ist nicht so. Aber auch hier ist erstmal nichts passiert. Warum? Auch hier haben wir eine Leading Diagonal und wir befinden uns nach dieser Zählung immer noch in der 4. Und wie wir wissen, darf die 4 in der Leading Diagonal ruhig ziemlich tief gehen. Wichtig hierbei ist im Endeffekt, dass die 4. Welle letztendlich nicht tiefer als die 2. Welle geht. Ja? Das wäre natürlich schon sehr tief, wenn es hier etwas über dieser gestrichelten Linie ist, aber es wäre immer noch valide. Ja? Hier geht es also um die Elliott-Wellen-Methodik und letztendlich gibt es dafür Regeln und diese Regeln werden damit nicht gebrochen. Wir wissen ja, normalerweise darf eine 4. Welle nicht die Welle Nummer 1 kreuzen, die da wäre hier, ja? Aber nicht bei Leading Diagonals. Ja? Bei Leading und Ending Diagonals ist das sehr wohl der Fall. Also auch hier, auch wenn es jetzt dramatisch aussieht und der Abverkauf wirklich nicht schön ist für diejenigen, die Solana halten, es ist noch nichts passiert. Okay, so, also was können wir festhalten? Wir können festhalten, es ist gerade eine sehr unschöne Situation. Es wurde eine sehr große Kryptobörse gehackt. Wir reden hier von dem größten Hack aller Zeiten, wie es aussieht. Dadurch ist der Markt wirklich in Aufregung. Es ist bei einigen Kryptos, vor allen Dingen Altcoins, Memecoins, ein riesen Abverkauf. Aber bis jetzt halten zumindest von den großen Altcoins wirklich die Dämme.
Und ich persönlich, und das ist jetzt wirklich meine persönliche Meinung, das hat jetzt auch erstmal nichts mit der Analyse zu tun, aber ich habe ja jetzt auch einige Erfahrungen in dieser Geschichte und habe auch einige Jahre mit dem Trading zu tun. Das ist im Endeffekt ein typischer Abverkauf, ein sogenannter Squeeze, und wir könnten in den nächsten Tagen einen richtigen Bounce nach oben sehen und die ganze Geschichte wird dann richtig nach oben eskalieren. Muss nicht sein. Aber irgendwie habe ich das Gefühl, dass wir in den nächsten 1, 2 Wochen da Bewegung in den Markt bekommen. Natürlich wird das Ganze durch Bitcoin angefeuert. Also erst wird der Bitcoin nach oben gehen und dann, wie sonst auch, mit der Zeit kommen die Altcoins. Also wir halten die Füße still, nichts Großartiges ist passiert und ich halte euch auf dem Laufenden. Bis dahin, macht's gut, genießt einen schönen Abend. Ciao, ciao.